Willkommen zu einem neuen Video. Oh mein Gott, es fühlt sich so an, als wäre ich schon so lange nicht mehr alleine vor der Kamera gestanden. Ich habe jetzt letzte Woche kein Video hochgeladen und die letzten paar Videos sind halt auch mit anderen Menschen gewesen. Also ja, ich mache gerne mit anderen Menschen Videos, aber es ist wirklich komisch. Es tut mir leid, dass ich so schnell rede, und es tut mir leid, dass ich noch halbwegs nasse Haare habe, weil ich habe gerade geduscht und ich habe keinen Bock, um jetzt da warten, bis meine Haare trocken sind. Wie auch immer. Vielleicht habt ihr so ein bisschen mitbekommen, dass am Freitag vor ein paar Wochen, ich glaube, zwei sind es, ich weiß nicht, ist der Frauenstreiktag gewesen. Und also ich muss jetzt sagen, ich habe mich jetzt nicht absolut damit beschäftigt, aber wir haben es in der Schule zum Beispiel als Thema gehabt und so. Ich bin jetzt auch selber nicht am Frauenstreik gewesen, weil ich noch anderes haben müssen machen. Aber irgendwann habe ich gleich gedacht, könnte man doch ein Video dazu machen, das passend ist. Ich weiß nicht, ob es jetzt passend ist oder auch absolut nicht. Aber vielleicht habt ihr schon im Titel gelesen. Okay, ja, wieso sollt ihr sonst auf das Video klicken? Ich weiß es nicht. Und zwar geht es um Sprüche und irgendwelche andere Sachen, die uns Mädchen einfach nerven und die man einfach nicht soll sagen. Ich hoffe, ihr nehmt das Ganze jetzt nicht viel zu ernst, weil das soll zur Unterhaltung dienen und nicht irgendjemand angreifen da draussen. Und ich will auch nicht jetzt da eine Diskussion starten, das, weil ja. Ja, aber ich könnt ja mal in die Kommentare schreiben, ob ihr am Frauenstreik gewesen sind oder nicht, das nimmt mich wunder. Oder was eure Meinung dazu ist. Keine Ahnung. Nimmt mich vor allem wunder, wie das als Bub ist, weil ich habe das Gefühl, da hast du eher so ein bisschen, also ich sag mal, da ist es so ein bisschen schwieriger, um seine Meinung zu sagen. Aber schreibt es gleich mal in die Kommentare. Nimmt mich wunder. Ja, ich glaube, da muss ich gar nicht mehr so viel sagen. Ich würde sagen, wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Alter, du bist wieder mal so empfindlich. Alter, wieso bist du so pissed? Das ist wieder mal deine Tage. Sag mal, hast du zugenommen? Du hast etwas im Gesicht da. Du hast so einen richtig fetten Pickel da. Alter, beruhig dich mal. Chill mal deine Base. Willst du ein Dickpic? Hör auf, dir so Sorgen zu machen, Mann. Ach, du bist Mädchen. Soll ich Auto fahren? Weil du kannst es eh nicht. Oh, hast du dich geschminkt? Hm, für wer hast du dich geschminkt? Hä? Sag. Hm? Alter, wenn du sitzt, dann hast du ja mega die fetten Oberschenkel. Alter, geh in die Küche, Mann, du hast ja nicht verloren. Wow, Alter, wieso hast du so viele Muskeln? Du bist ja voll das Manns-Vibe. Also ich muss sagen, meine Ex hat jetzt schon ein bisschen besser können küssen. Alter, nein, ich bin nicht so eine wie all die anderen. Bist du Holland oder wie sagst du so Flachland? Du wechselst deine Freunde schon mit Unterhosen, hä? Hey, bist du eine Jungfrau? Wie schwer bist du eigentlich? Alter, bist du schwanger oder was läuft? Alter, du hast so lange Haare, du musst manchmal mit deinen Haaren deinen Arsch putzen. Ah, ihr Frau mit euren Diäten. Send Nudes. Du siehst irgendwie so blass aus. Nein, ich bin einfach ungeschminkt. Alter, du tönst wie meine Mutter. Was, du gehst ins Fußball? Du bist doch ein Mädchen, what the fuck? Du hast eh nur eine bessere Note, weil du Tittenbonus hast. Oha, du kannst es hure gut. Für ein Mädchen. Sorry, aber ich glaube, er will nichts von dir. Oh, meine Kondome sind fast vom Verfallsdatum, also wir müssen das hier echt noch nutzen, bevor sie laufen, also. Ey, fühl dich glücklich, dass du mich hast. Die Mädchen sind doch eh immer gute Sprache, oder? Deine Haare sind voll fettig, Alter. Wäh. Ah, oh, die Frauen gehen ja eh jede Woche shoppen. Alter, du heulst ja wegen jedem Scheiß. Oh, du bist voll klein. Hey Baby, mein Konto ist so fett wie ich. Alter, dein BH-Träger schaut da raus. Kannst du eigentlich twerken? Hey Baby, wie läuft's so? Was machst du heute Abend? Wieso schämt ihr euch eigentlich, wenn ihr in der Unterhose seid? Ich meine, im Bikini ist es genau gleich. Boah, Alter, du stinkst richtig. Wollen wir jetzt mal gut duschen? Ja, das war eigentlich schon alles, was mir so ein bisschen eingefallen ist. Ich habe mir auch noch fleissig auf Insta geholfen, habe ich mega cool gefunden. Ihr könnt es mir auch gerne mal auf Insta folgen. Ich heisse da NachtiStyle_. Genau, würde mich sehr freuen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt doch unbedingt einen Daumen nach oben. Und wenn ihr vielleicht einen Teil von der Buben wollt, also so Sachen, was die Buben nicht gerne hören, finde ich vielleicht auch noch spannend, dann gebt auch einen Daumen nach oben. Und ja, abonniere mich doch unbedingt, wenn ihr kein Video von mir verpassen wollt, weil es ist gratis und es lohnt sich. Und es kommt jeden Sonntag ein Video von mir. Hoffe ich. Probiere ich. Schreibt doch unbedingt noch einen Kommentar, wenn ihr noch weitere Sachen kennt, wo Sachen, die man einem Mädchen nicht sagen soll. Ja, wie gesagt, gebt den Daumen nach oben und bis am nächsten Sonntag. Tschüss! Willst du ein Dickpic? Oh Mann, ich bin so komisch.